Salut Binondre, c'est Chaklai, Paradies für die Motorradfreunde. Die Grange à Bécane et Bonzena hat vor 5 Jahren aufgemacht und es läuft besser als erwartet. Wir sagen ihr alles. Fahren mit! Bienvenue donc in Grange à Bécane. Ich zeige Ihnen gerade jetzt 2, 3 Modelle. Die Besucher entdecken das Motorradmuseum auf Elsassisch Sechannäigkeit. Hier sind wir jetzt in der Old Schira drin. 5 Jahre nach der Öffnung hat das Museum ein doppeltes Ziel, immer wieder neue Besucher finden und eine Lust geben, für bald zurückzukommen. Das wechselt alle Jahre. Hier haben wir jetzt die Familie Kinschlin von Kandern, hat uns das gelernt. Das ist die 6. Saison, die wir haben. Und hier haben wir Personen, Leute, die kommen, schon alle Jahre kommen sie wieder zu uns, denn sie wissen, dass wir alle Jahre andere Maschinen haben. Hier du. Die hier oder hier im Ruiwachs, in der Kollektion. Die alten französischen Maschinen sind aber immer noch die Anziehungskraft. Die Maschinen, und da wo sie alle wieder auf die Räder gebracht hat, durch Raymond Lemoine, alias Papy Lemoine. Alors cette moto, je l'ai achetée à un Américain en pièces détachées. Et moi, je l'ai remontée, puis voilà ce que ça a donné. Et j'ai vu la deuxième, exactement la même couleur, puisque c'est la couleur que j'ai refait d'origine. Elle a été vendue sur Internet à 8 200 €. Ça, c'est une moto ratier qui a été faite pour la gare de Gaulle. Parce que les motos à l'époque roulaient maximum 130, que celle-ci monte quand même à 170. Hein. Vous avez le réservoir, qui est le double de la moto normale, qui est conçu pour colomber les 2 églises, aller-retour sans faire de plein, jusqu'à Paris. Unarrechnet der einzigste, wo es im Element ist. Das Museum ist heimisch und lebendig. Ich habe ein Mobilett bekommen, als ich heimgekommen bin vom Militär. Und das habe ich ziemlich lang. Aber das ist jetzt alles schon. Es sind 49 cm Kühe, wenn ein paar, die da drin sind. Nicht? Die Grange à Bécane hat dann 2013 in Bonzen aufgemacht. 1,4 Millionen ist investiert worden in dem Dorf von 1700 Einwohnern und das Projekt ist ein Erfolg. Ganz am Anfang haben wir ungefähr Tablets zwischen 2000 und 3000 Visiteurs im Jahr. En fait, das erste Jahr haben wir 7000 gehabt. Das normal, das erste Jahr, das ist ganz neu. Und jetzt haben wir ungefähr pro Jahr ungefähr 5000 Personen, die kommen von der ganzen Welt. Ganz Welt will heißen von Amerika, von China, von Japan, von Australien, von überall kommen die Leute. Im Museum stehen 90 Motorräder. Der Raymond hat sie der Bonzumer Gemeinde geschenkt, als sie wieder ins Licht kommen. Die Maschinen sind alle in seinem Atelier durch. Er hat 42 Jahre lang in der Mechanik geschafft und ist von Anfang gleich eingegangen. Mon oncle avait un garage pendant avant-guerre et après-guerre de vélos, motos et voitures. Et alors on avait des vieilles motos à disposition et puis mon frère et moi on les remettait en marche et puis à l'époque on pouvait rouler n'importe où, il n'y avait pas de gendarmes. Hein. Et quand il y en avait, ils étaient à cheval. Vous avez 90 ans, vous travaillez toujours encore là-dessus? Oui, je sucre pas encore les fraises. Il n'y a pas d'âge pour ça? Non, il n'y a aucun âge. Voilà. Salut Dominique. Geht's? J'en suis en train de poudre, comme on dit en alsacien. Oui, tout à fait. Ouais. Voilà. Ouais, je vois ça. Ouais. Allez, il y a 2 cadres. Il y a 2 cadres là. Voilà. Je vois ça. Ouais. Tu vois? Das ist euer Museum an für sich, das ich sagen, weil es ist eine ganze Epoche, wo die Leute nicht alle kennt haben. Ja. Es war eine Industrie und die Industrie ist kaputt gegangen mit der Zeit. Und Weltmotorräder sind dann noch aus dem Ausland gekommen, meistens japanische oder englische. Der Raymond süßt euch mit modernen Modellen umeinander wie der koreanische Siedavoga, 90 Jahre alt und noch nicht müde.